Oh. Hey Leute, ich bin der Martin, das ist Andrea. Hey Leute, ich bin der Martin, das ist Andrea. Hey Leute, ich bin der Martin, das ist Andrea. Sie macht mir heute eine richtig schöne Frisur, währenddem ich euch die besten Fragen vom Dr. Sommer aus dem Bravo erkläre. Hört zu! Schaut da, ich habe zwei Bravos gekauft und den Scheiß schauen wir uns jetzt zusammen an. Und du mach mal Frisur. Hey, die Haare sind ja wohl richtig krass jetzt. Ich weiß ehrlich gesagt nicht, auf was dass ich mich hier einlasse, Andrea. Ich weiß es nicht. Also, Bravo Nummer 1, muss man das chronologisch lesen. Nummer 25. Das ist ja von letztes Jahr. Was hast du? Was ist in den Haar? Schäl! Hast du kein Schäl in den Haar? Nein. Was bist du für ein Mädchen? Ich fühle mich selber blöd, weil die Haare so sind. Was haben wir jetzt da? Was haben wir jetzt da? Was haben wir jetzt da? Wo ist denn das? Hat's da gar kein Sex-Shit drin? Fragen der Woche. Wer ist eigentlich in einem Dr. Sommer-Team da? Schau mal, der alte Siech da, der heißt Klaus. Es ist der Klaus. Klausi! Der schaut völlig verwirrt die anderen an. Was ist echt da passiert? Tipp der Woche. Nehmt es mit Humor, wenn es mal nicht klappt. Das ist ganz normal. Finde ich auch, lacht euren Partner aus, wenn er keinen Haufen kriegt. Das ist psychologisch völlig wertvoll. Ich bin beim Blasen nicht gekommen. Manuel 15. Meine Freundin hat mich zum ersten Mal mit dem Mund verwöhnt. Das war schön. Ich bin aber nicht gekommen. Manuel, bei dir ist alles okay. Wenn sie reinblost, macht sie etwas falsch. Das ist doch völlig idiotisch. Schau mal. Aber ich meine, Dr. Sommer schreibt das einzige Richtige. Du musst ja nicht die ganze Zeit alles anspritzen wie ein verdammter Neandertaler. Soll ich mein Traumgirl vergessen? Simon 14. Ich bin total in ein Mädchen aus meiner Klasse verliebt. Jetzt habe ich ein Knutsch-Smiley geschickt. Doch sie schreibt nur zurück, nett von dir. Toll, war's das jetzt? Kollege, willst du mich verarschen? Nein, ohne Scheiß, das steht da wirklich. Was? Funktioniert das so mit 14? Ich habe keine Erinnerung mehr bei mir, wie das war. Mein Tipp, es ist vorbei, vergiss sie, vergiss Frauen für immer. Schick nur noch Buben-Kuss-Smileys. Neues Bravo, neue Sexfragen. Ah, vorne ist Bibi drauf. Sie hört auf mit YouTube, jo. Sie hört eh nicht auf mit YouTube. Deine Fragen der Woche, Teil 2, wieder mit dem Klaus. Theo 15. Ich soll sie lecken. Meine Freundin hat mir beim Petting ins Ohr geflüstert, dass sie gern mal oral befriedigt werden würde. Ich war so überrascht, dass ich gesagt habe, ja, beim nächsten Mal. Dabei hatte ich keinen Plan, wie das richtig geht. Theo, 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 Theo. Im Fall ohne Scheiß. Ich weiß es auch nicht. Ja, das kann ja nicht so schwer sein. Das finden wir doch jetzt zusammen raus. Das können wir doch sicher zusammen rausfinden. Ich meine, ich gehe davon aus, alles, was du machen musst, ist garantiert nicht bissen. Stell dir vor, es ist so eine Grapefruit. Und so. Was hast du für ein Problem da hinten, Mann? Jetzt hör auf, mir das ins Gesicht zu machen. Es kützelt in meiner fetten Nose. Ich will Weihnachten mit meinem Freund feiern. Das ist der genau gleiche Shit. Das ist doch gewesen, die eine, die hat doch am Geburtstag. Letztes Mal hat sie am Geburtstag gebürstet werden. Weißt du das noch? Die will jetzt an Weihnachten gebürstet werden. Was ist mit euch los? Die müssen doch nicht nur an einen speziellen Tag miteinander ins Nest. Hoi, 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 hoi. Ey, im Fall ohne Scheiß, ich glaube, da hat es Nackte drin. Ich kann es nur so zeigen, sonst ist es ja nicht safe für YouTube. Da ein Typ, der nackt ist, und eine Frau, die nackt ist. Da, siehst du. Steht da, Girls atmen schneller als Boys. Okay. Mädels haben mehr Schweißdrüsen, diese sind aber weniger aktiv. Okay! So, Andrea, jetzt ist noch Zeit für Horoskop. Andrea und Martin haben ja, wie bekannt, das gleiche Sternzeichen, weil wir haben am gleichen Tag Geburtstag. Und es ist? Der 9.9. Nein, nicht der Geburtstag. Das Sternkreiszeichen. Jungfrau. Also, wir wollen schauen, was wir. Ah, du rissest an meinen Humpeln um. Jungfrau, Jungfrau. Fangen wir an mit der Schule. Was passiert in der Schule? Du hängst dich bei allen Schulaufgaben voll rein und bist sehr eifrig. Ich habe gerade eine Arbeit abgegeben, von dem her fett! Freunde! Du hast nichts dagegen, mit der Clique was zu unternehmen, solange es nichts mit Weihnachten zu tun hat. Ja, wir machen jetzt etwas zusammen und Weihnachten ist irgendwie auch nicht. Also von dem her ist ja alles gut. Scheiß Hure Horoskop. Da steht nicht einmal etwas über Cash und so drin. Geil wäre, wenn im Horoskop würden Lottozahlen stehen. Das wäre mal etwas. Schau mich mal an. Ja, also gut, interessantes Experiment und immerhin haben wir irgendwas über den Dr. Somersex Scheiß wieder erfahren. Und ich habe bewiesen, wie unglaublich viel ich nicht so genau weiß. Aber auf jeden Fall, wir danken euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Ciao. Tschüss! Jungfrau. Oh! Alter, was für ein Topf hast du das gesehen? Wieso steht da friendly? Weil jetzt sind wir uns noch freundlich gewesen. Willst du noch mal schauen? Es ist schon ein fucking geiles Goal. Schau mal die Distanz! Schau mal die Distanz! Direkt in Ecken runter. So, Fredhelm Holm! Noch einer! Noch einer! Gell, wie gefährlich. Man fühlt sich nicht mehr sicher so.